Ich bin auf dem Weg zur Ilha Grande, einer ehemaligen Pirateninsel mit dunkler Vergangenheit. Nach meinem Zwischenstopp in der chaotischen Millionenstadt Rio de Janeiro suche ich jetzt ein Boot, das mich meinem Ziel näher bringt. Ich bin wirklich gespannt, was mich erwartet. Trotz meiner langen Anreise habe ich es dann doch noch in letzter Sekunde geschafft, ein Boot zu bekommen, das mich noch heute zur Ilha Grande übersetzt. Die Überfahrt dauert mehr oder weniger 40 Minuten und ich werde auf der Ilha Grande in Abrão anlegen. Der portugiesische Name Ilha Grande bedeutet große Insel. Sie wurde von den Eingeborenen benannt, lange bevor der erste Portugiese seinen Fuß auf brasilianischen Boden setzte. Gehört habe ich schon vieles über die Geschichten und Legenden der Piraten, den Sklavenhandel und die Insel als ehemalige Strafgefangenenkolonie. Das Wetter ist wunderschön und ich hoffe, dass es die ganze Woche über so bleibt, damit ich eine schöne Zeit in Ilha Grande habe und damit ich euch eine Menge Sachen dort zeigen kann. Bevor ich den Legenden auf den Grund gehe, sollte ich mich jedoch erst um eine Unterkunft bemühen. Denn die Sonne geht unter und heute werde ich nicht mehr weit kommen. Ich bin froh, als wir endlich in Abrão anlegen. Abrão ist aufgrund seiner Größe das Hauptdorf der Insel. Die Insel ist ein riesiges Naturschutzgebiet. Der Zutritt zu vielen Teilen der Insel kann nur durch die dort ansässige Naturschutzorganisation erteilt werden. Sobald ich das Boot verlasse, sehe ich viele Menschen, die ihre Dienste anbieten. Ich habe Glück und finde einen einheimischen Guide, der mir, so hoffe ich, weiterhelfen kann. Der Guide heißt Pais und erzählt mir, er lebe schon seit 1994 auf der Insel und würde seit 1996 Touren anbieten. Da ich langsam Hunger bekomme, frage ich Pais nach einem Restaurant. Natürlich kennt er etwas auf dem Weg, das für seine exotischen Drinks und frischen Meeresfrüchte bekannt ist. Ich bin gespannt auf die typisch brasilianische Küche und frage den Restaurantbesitzer, ob er etwas empfehlen kann. Er sagt mir, ich sei am richtigen Ort. Das probiere ich gerne aus. Ja, só caipirinha. Muito obrigada. Ja. Wenn ihr an Brasilien denkt, denkt ihr sofort an Caipirinha. Die gibt es hier natürlich auch, aber es ist eine sehr spezielle Caipirinha, die ich jetzt bestellt habe, um das Ganze ein bisschen exotischer zu gestalten. Und zwar mit frischem Maracuja-Saft. Der Saft kommt hier nirgendwo aus der Tüte, sondern das wird alles ganz frisch gemacht. Das sind wirklich Früchte, die wachsen hier direkt auf dem Baum, nebenan, neben dem Restaurant. Muito bom. Richtig gut. Als das Essen eine Komposition aus Shrimps, Tintenfisch, Meeresfischen und viel mehr kommt, bin ich beeindruckt. Der Restaurantbesitzer, der auf den Spitznamen Fo gehört, erklärt mir, dass alles frisch zubereitet wird und der Fisch erst heute Morgen von den Fischern gefangen worden sei. Nach dem Essen möchte Pais mir noch ein anderes Restaurant zeigen, denn dort kann ich live zusehen, wie ein typisch brasilianisches Gericht zubereitet wird. Ich liebe die Atmosphäre des Restaurants. Sehr rustikal, freundlich und gemütlich. Um ihr eigenes Farofa, eine typisch brasilianische Beilage zu fast allen Gerichten herzustellen, wird ein spezielles Öl verwendet, das Dengisöl. Es kommt direkt aus Bahia und wird dort aus einer kleinen Kokosnuss gewonnen. Eine kleine Menge genügt, um der Farofa eine nette Farbe und einen eigenen Geschmack zu verleihen. Sie bereitet eine Art Moqueca aus frischem Fisch und Bananen zu. Tomaten und Zwiebeln werden mit einigen Gewürzen in Dengis Oil in einem speziellen Topf gekocht. Anschließend wird der bereits gewürzte Fisch und die Bananen zusammen mit einigen anderen Zutaten und mehr Gewürzen dazugeben, um das Ganze noch etwas länger kochen zu lassen. Es riecht köstlich. In Abrão habe ich das Gefühl, ein Stück in der Zeit zurückzureisen. Das mag daran liegen, dass es auf der gesamten Insel keine Autos gibt. Das Nachtleben hier ist sehr interessant, denn man trifft unter anderem auf Capoeira-Vorführungen. Capoeira ist eine Erfindung der Sklaven, die sich gegen ihre Herren verteidigen wollten. Die Sklaven mussten im Verborgenen üben, denn selbstverständlich war jegliche Form des Kampfes untersagt. Man wollte sie schwach halten, um sie besser kontrollieren zu können.
Um Bestrafungen zu vermeiden, sangen und klatschen die Sklaven während des Trainings, sodass Capoeira wirklich wie ein harmloser Tanz wirkte. Neben Capoeira finde ich viele kleine Bars, glückliche Menschen, die einfach den Abend genießen, und ich höre, wie Musik die Luft erfüllt. Typische brasilianische Bar. Die Jungs hinter mir sitzen am Tisch, spielen Musik, sind glücklich, haben Spaß. Die einzige Bezahlung, die die Jungs heute Abend bekommen, ist Bier. Das bekommen sie umsonst, dafür spielen sie ein bisschen und jeder ist glücklich. Das ist Brasilien. Es ist spät geworden, als ich mich mit meinem Guide Pais auf den Weg zu meiner Unterkunft mache. Bei der Unterkunft angekommen, werde ich von Rocco, dem Hausbesitzer, erwartet. Er zeigt mir das Haus und erzählt mir, dass sich morgens fast immer eine kleine Gruppe Affen an den Frühstückstisch schleicht. Doch für heute genieße ich noch ein wenig den klaren Sternenhimmel und lege mich schlafen. Der vor mir liegende Tag wird mich in eine andere Welt, die dunklen Tiefen des scheinbar unendlichen Meeres führen, wo ich vielen seiner Bewohnern begegnen werde.